Smash or pass, let's go Digga, muss man da echt so viel tausen? Ja Bro, also ich würde es niemals probieren ohne die Dingsumse, ich habe das schon mal online gesehen, ich schwöre manchmal tauchen die da 10 Minuten drunter Das Einzige was halt ein bisschen unlucky ist, also man kann nicht unendlich tauchen, also du musst halt immer auf die Wasserkästen achten Du bist kacke Das wollte ich auch noch gesagt haben, das ist ganz ganz wichtig, auch bitte an die ganzen Zuschauer, bitte, ich bin kacke Wo bist du? Ich bin gerade raus aus der Höhle, am See Gerlich Hey ja, was sollen wir dann hier? Digga, dann sag doch mal was Junge, ihr habt schon fünfmal was gesagt, aber egal, scheiß drauf Unlucky halt einfach Ich habe keinen Bock mehr, dieses zurück nach Hause wieder laufen, das ist so lange, ich werde erst mal so chill mit mir Ich werde erst mal so chill, nix anderes am machen, seit 20 Minuten Nein, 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 ich dufe und so wegen dir muss ich den ganzen Weg gehen lauf Ja und ich bin, hä, ich bin auch die ganze Zeit rumgelatscht, wie so Depp Bin ja so ein Idiot, ey Du kacke Das ist so ein Klingkok, Alter, das ist so ein Klingkok, hä Das ist so ein Klingkok So, ich mach jetzt Tik Tok an Wenn da Copyright kommst, ich mach das schon Hör auf, Bruder, bitte, bitte hör auf, hör auf Daddy, bitte, bitte, Daddy, oh Freelance, Freelance Lol Das kam so random, Alter, ist ja unnormal Also ich schwör, wenn ich hier nicht langsam ein faschissenes Tier finde, dann ficke ich echt meinen Arsch Alter, das juckt ja echt niemanden Ich hör Wassergeräusche, sind bodenlos in dem Game Alter Naturhandbuch Herstellungs Ey Bruder, mach das doch einmal aus Nein Junge, fuck mich nicht ab Du Schwanz, Alter Junge, du bist so ein Schw... Spaß Junge, what the fuck, ist Waschbär? Ja, wenn ich dich gleich ne Schildgröte, äh, wenn ich dich gleich so ein vollständiges Tier finde, dann ficke ich meinen Arsch Junge, wo bist du? Chillst du in der Höhle einfach grad deine Eier? Ja Ja Normal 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 Norma-ha-ha-ha-ha-ha-a-l Norma-ha-ha-ha-ha-l Hier reicht schon wieder Gibt es da nicht eine Rangliste? In the forest Rangliste was geht ab süßer auch da sind schon wieder gegner ich kotz ab wie rennt der schwanz ich bin auf dem weg in die höhle spaß nein ich bin auf dem weg in auf dem wildschwein ich gehe nicht ich gehe nicht bevor ich den werbenanzug habe wenn wir einfach aufs schneebiom züben zwei weiße mit rüstung ohne ende ich bin tot tja tadeus doof glauben die haben wir noch nie die haben wir noch nie dorito der kranke kacke aller jungen was soll ich jetzt machen ich bin hier hinten am osch der wollt wenn ich tot bin kannst du mich holen ja renn einfach weg die tun ihr schon nix fightet die einfach nicht sei nicht dumm und fightet die einfach nicht besser ist es ich muss die fighten das sind ich bin tot mann ich hasse dich weil ich immer eine die höhle muss mann ich kann nie zu hause chillen ich bin tot ich mein doch ernst du kannst dich gleich holen ist mir so schwanz mir rennen 5 leute hinter ich kann dich nicht mehr holen ich bin zu weit weg wirklich du kannst dich holen ja dann bin ich ab heute raus dann bin ich ab heute raus lennlennlenn man kann nicht wegrennen ach Digga man kann easy wegrennen gönn dir nen snack gönn dir dings du sagst du full dings meine rüstung ist bald wieder weg ey ich fick so deinen faunarsch ne du huren sonnen die sind also jetzt gibts jetzt wieder neue und die sind stärker als alle anderen die sind stärker als diese ganz großen ja alles easy bro penis easy alles cool ich werde nicht einmal mehr kommen ich werde nicht einmal mehr kommen also auf die höhle die höhle die höhle ey welcher schwanz welcher schwanz hat 200 mal am anfang geschrien die höhle das mal in ne höhle geh aber es reicht langsam ich bin ne höhle wenn ich bock habe und nicht wenn ich keinen bock habe du hundemaul ja Junge es wird schon wieder dunkel ich kotze gar nicht ey deine mutter ich find einfach keine wildschweine es kotzt mich so an was bringt die da an zu gar nichts wir gehen nicht mal im schneebi um du idiot ja Junge wenn ich den gleich hier habe gehe ich sofort in schneebi um was würdest du da machen ich guck es mir an ich bin ja full equipped oder nicht du Fortnite du hast so einen kleinen Schniedel ey du Hiesler hm fast Junge ich brauche jetzt hier ne Hütte und fertig ist der Lachs also ich geh nicht schlafen also ich geh nicht schlafen also ich geh nicht schlafen 10 mal besser Milchwein Bleib stehen du Schwanz Es rennt halt über 3 Es rennt halt über 3 km von mir weg Junge Wie viel aus so hart das Viech Es rennt halt absolut ins Schneebi oben gerade rein Ey bleib doch mal stehen du Schwanz Ey Junge Hör Profozier mich nicht Mulch Du Schwanzmaul Ey Junge mich provoziert das hier gerade alles so unnormal Ey Ich lasse nicht Ich geh niemal wieder zur Höhle Das war so nie Oh mein Gott geh mal bei mir Gibst du ja immer da Hilf mir hilf mir hilf mir Komm zu mir Spaß Junge Ich wollte schon nur ein bisschen pranken Alter ich bin richtig drauf reingefallen Sorry Prank Hahaha Digga aber ab jetzt sind ehrlich neue da ne Ich mein das Ja aber World Cup World Ja halt mal die Fresse okay Ich mein das Ente fehlt uns tot Ja easy Dein Vater ist easy Das stimmt aber wirklich Halt doch mal die Presse Ja okay Die wirfen mit Tennisbälle Ja ist doch cool Die wollen halt nur spielen Oder sag ich checkst du halt einfach nur nicht Also ich find dein Vater Smash Alter hier ist direkt wieder ein Baby Du Hurensohn hast mich erschrocken Dafür fick ich deine Mutter Und deine Dorito nicht Da gab da so ne Liebe Ja gell findest du geil gell Oh neee Das ist ein groß großer Alter Ui der Regen hört sich auf Alter ich hör nichts mehr Alter ich hör nur Regen Alter dickes Pass Alter du brauchst dir ja grad ne Hütte Alter du brauchst dir ja grad ne Hütte Lassi Ich wusste es schon immer Ich wusste es schon immer Hä? Die Sassi folgt Wen folge ich? Die Sassi Die Sassi Hast du jetzt verstanden Achso ja die ist doch süß Sieben drei Sieben drei Level 37 Ja Bruder Millfahnder Ich bin ein kleiner Millfahnder Lass mich doch Bro Warum Warum Wer ist dieser der unglaubliche Streamer Wer ist der Mir wurde gesagt das hast du mal Der unglaubliche Streamer Also ich bin definitiv nicht Sag ich dir actually direkt Schwer auf deine Mutter Du bist das nicht Ich schwör auf meine Mutter ich bin das nicht Hey ist das außen oder innen Ist halt eigentlich innen Aber irgendwie außen LOL Guck mal wie fresh das aussieht Ich hab einfach ein Schwänchen hey World Cup World Cup World Cup World Cup Schenk deine Mutter vor World Cup Easy peasy Lamp squeasy Alter So gibt's hier erstmal ein paar Schöne Steaks Von Haval Vom Grill Oh mein Gott alter Ratar ist auch am Start Ratar hol mal die Würstchen auf die Bude Komm Ratar Hab Hunger Baby Warum soll ich jetzt auf Ratar Bruder lass mich mal in Ruhe Ratar ist mein Baba Ey ich geh auch klein gell Digga laber keinen Ey also ich halt das echt nicht mehr lange Dur Ja ich komm gleich erstmal in die Basen Hab heut ein bisschen gesplieft alter Geh mal jetzt in die Basen und lass pennen Ne Ja ok dann nö Ja tut mir leid Papa Ich muss ja nicht das du damit ein Problem hast Ich muss ja nicht das du damit ein Problem hast Großer Großer Herrscher Geh mal pennen Bin am pennen Geh Du bist eh schon seit 20 Minuten in der Basen und machst einfach groß nix Geh mal Geh mal Geh mal Geh mal Auf süß Schur das Katana jetzt raus jetzt fahr ich hier die harten Geschütze auf Oh mein Gott direkt ein Wildschwein Oh mein Gott komm her du Schlampe Komm her du Furze Hey Kleine Furze Bei mir Hau mal Geh mal Tja kann er nix machen Unlucky Junge ich bin ja richtiger Jäger alter Junge Ich suche meine Beute Oh yeah Wo ist meine Beute Oh yeah Wo ist meine Beute Oh yeah Oh ich baue jetzt noch auf süß ne Bank hier hin Ich mach hier so richtig Jägerlager Jägerlager Lel Jägerlager Lel War ja auch noch nie gar Ah moine Lel Deine Mutter Ja was ist mit der süßen Maus Du würdest sie smashen Du würdest sie smashen Sag mal Jetzt könnte ich smash das Team oder Böööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööö Böse Das ist ne böse Hütte hier Su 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 Komm, bleib mich mal hier ein bisschen eaten Ey, geil, geiler Kack Oh, lmg, wuuu Junge, ich will doch einfach noch hier trinken Gebt mir doch mal schnell was zu trinken hier Du Feu-ei-ei-ei-ei Knie dich hin, du Schwanz Alter, ich bin so müde Ja Au, dir mal ne Vita-Welt rein, Bro Dann läuft der Laden wieder Ich will nur ein paar Wildschwein, also ich habe jetzt zwei Ich brauche aber, ich glaube ich brauche vier Wildschwein-Dinger Ja, kurz mal im Inventar gucken Ja, halt actually vier Ist halt wirklich so Und ich brauche noch ein Hai, oder was ist das da? Hai? Ist das Hai die da? Was soll das sein? Fuchs Fuchs Nein, ein Fisch Was heißt denn eher? Okay Rot ist die Jagdhütte übrigens Rot ist die Jagdhütte Nur mal als Info Mit Mia Khalifa ist das seit zehn Gebiet Ey, Video kam gut an, sag ich dir Early Mia Khali Ja, das ist mir halt so spontan eingefallen Weil ist halt ein Fakt Ja, aber da kann man halt auch Da kannst du nichts gegen sagen Ist halt einfach so, ist ein Züge Halt einfach, gell? Ach, Alter, ich bin weg, Dorito Halt doch mal das Maul, okay? Bruder, ich kann nicht mehr Ich muss jetzt kurz in meinem Bett filmen Zehn Minuten Bruder, Wallah, du kommst eh nie wieder Wallah, billah Bruder, was soll ich machen? Ich bin so müde Ich bin tot Wirklich Junge, mach ein paar Liegeschütze SHUTCHEHM Nein, das sind wir nicht Mach einfach, vertrau mir, mach einfach Zehn Minuten im Bett, EJAHLAH Nein Das ist halt He aquestцев Du bist noch da? Du bist ja doch, dass dein kleiner Pümmel ist Ein bisschen Okay. Ja. Dann kann ich einfach nur Do gue boo boo do도 da. Do tau tu du do da singen. Ach du heilige Kacke. Tschöme Iss Pieß, pieß. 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 евTER alder hier raus! tue mir leid ich muss das Bildschneidern soll ich euch early was fällt dieses schwein für tactics hier gegen mich ganz schnell looten den double loot mitnehmen ich sag euch early könnte eng werden ich geh oben hier tschüss schwanz hab ich einfach gedribbelt alter einfach gedribbelt den penis bin da let's go bist du im discord auch oder was bo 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 alphatina willst du im discord bo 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 Ja, da geht's auch aufs Maul. Hier wird geschlitzt, Alter, aber was da Zeug hält. Muss neu starten, lädt nicht? Ja, start kurz neu, alles gut. Zeit, wenn ich dich nicht homogen kann. Alter. Ey, wach, ui, etwa 10 davon, ui. Dreichwildschwein, Rehfell, Hasenfell, Alter, wild. Bin ja so ein MLG-Profi, Alter. Ist ja unnormal. Können wir nochmal so ein Wasser-Ding bauen, auch süß. Gut, hier ist der Start von der einen Höhle, auch süß. Smash. Smash. Smash.